Jo, Leit, jetzt maach ich widder ernst. Ja, pass auf. Jetzt hammer do einen Panzer IV F2 mit Schaden 75. Ich glaub, den gönn ich mer. Was hammer sonst noch? Ein StuG, der Panzerjäger. Do wär mir die allerdings was wegwerfen. Der Panzer IV. Ja, pass auf. Panzer II, ab damit. Nimm den mit. Sag das, das muss gelangen. Herr Kommandant, die Russen haben die Brücke in die Luft gejagt. Ja, Burm, die Brücke is weg und die Zeit läuft. Wart einmal. Jetzt muss ich etwas sortieren gehen. Was möcht er denn eigentlich? Die Weichen stellen. Und auf den Zug warten. Ja gut, kriegen mer schon hin. Meine Panzerlein. Ja? Der StuG, hol mi do. Los, Bewegung! Die Fahrt kann losgehen. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Also, los geht's. Befehl? Ja, pass auf, meine Infanterie, die setze mer auf die 4. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Munition auf die 3. Und nun? Und Reparatur auf die 2. Bitte? Hermann, bitte do mi. Vorwärts! Zu Befehl. Oh, du hast mich entdeckt. Hier, Herr Kommandant. Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Hermann, vorwärts, Marsch! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Los! Hier, Herr Kommandant. Oh, du hast mich entdeckt. Okay, Burm. Wir müssen an die Front. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Wo hammer den do? Knapp 4 Minuten hammer noch. Motor starten. Unter Beschuss! Unter Beschuss? Ja, schlecht. Vernichten! Ich bin bereit. Und los! Renn aus der Bahn, die Wehrmacht kommt. Pass auf, do viere muss ich. Und los! Okay. Bitte? Bitte? Los! Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Motor starten. Ja gut, sind wir gleich vorn, gell? Okay. Bin nicht weit. Aber wahrscheinlich sitzen sie da hinten drin, oder? Die Burm. Und ich glaub, freiwillig verschlucken die nicht. Der ist da vorn. Los! Wir befinden uns unter Beschuss. Vernichten! Wir werden angegriffen! Mit uns draufhalten, gell? Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Okay, die Fahrt kann losgehen. Wer ist da vorn? Angriff! Er schießt, gell? Der Weltmeister. Motor starten. Wir werden angegriffen! Los! Vorsicht! Jetzt, Mann, kann der Stalin irgendwo sein, ha? So, Hundsgemeinde. Unter Beschuss! Angriff! Wir werden angegriffen! Ich warte auf Anweisungen. Bin getroffen! Feuer! Los! Wir befinden uns unter Beschuss! Feuer frei! Feuer! Wir befinden uns unter Beschuss! Wie geht's weiter? Die Weiche muss ich aa noch umstellen, gell? Alles im Arsch, schon, oder? Endgültig. Hier, Herr Kommandant. Und nun? Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Unter Beschuss! Wir haben die Weichen umgestellt, Herr Kommandant. Ja. Okay. Bitte? Ja, Mann, steig wieder ein. Ein neuer Befehl ist fällig. Ich glaub, es ist gesünder. Ja, so, was reiben sie denn da? Die reißen alles ab. Okay, Burm. Jetzt mach ich hier schon ein bissel Ruhe, ja? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Eine Mordsdramatik, gell? Aufgabe klar. Schon unterwegs. Okay, Ladies, antreten. Jetzt, Mann, ich muss erst mal ein bissel reparieren, schun. Bitte? Ich hab einiges einstecken müssen. Unter Beschuss! Wir sind schwer verwundet. Schwer verwundet? Was kommt da daher? Hier, Herr Kommandant. Er ist verwundet. Wer ist verletzt? Ja, Mann, die paar Hamperer. Fahrzeug meldet sich. Scheiße. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Fahrzeug meldet sich. Ich bin ja noch gar nicht fit, Mann. Wir stehen unter Feuer. Pass auf. Holt's mal weg, die Burm. Hier, Herr Kommandant. Ja. Oh, da hinten. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Fahrzeug meldet sich. Alter, Reparatur. Alles okay. Los, weiter. Feuer! Pass auf, sie hinten drauf. Müssen wir was beachten? Scheiße. Der Zug darf nicht zerstört werden. Mann, ich hab ein Problem. Los! Worauf warten wir? Ich warte auf Anweisungen. Es kann losgehen. Motor an. Feuer! Leute, ich komme. Wer ist da vorn? Los, Bewegung! Angriff! Scheiße, san die listig. Feind in Sicht! In Deckung! Das war mein Panzer. Bewegung! Wie lautet der Befehl? Fahrzeug meldet sich. Man schießt auf uns! Ziel im Visier! Ich glaub, das geht nach hinten los. Wir stehen unter Feuer! Feind! Scheiße. Haben die Brücke in die Luft gejagt. Ja, Buam, das war schon mal nix, gell? Ich warte auf Anweisungen. Aufgabe klar. Das Blöde is, die kommen zahlreich daher. Wer braucht meine Hilfe? So schnell bin ich gar nicht. Okay. Okay. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Die Fahrt kann losgehen. Wir stehen unter Feuer. Los! Und nun? Pass auf, da bleiben. Ein neuer Befehl ist fällig. Vorwärts, Kameraden! Wir stehen unter Feuer. Klar. Unter Feuer? So sin die Deppen. Wir werden angegriffen. Wir haben viel Blut verloren. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Motor starten. Pass auf, tu mir das weg da. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Befehl? Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Pass auf, hier schauen wir durch wieder. Und meine Bison. Ja, und der neue da. Weil die stehen ja noch alle. Mein Arztkoffer steht schon bereit. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Scheiße. Man schießt auf uns! Die haben uns im Visier. Die depperten Panzer, gell? Feind in Sicht! In Deckung! Bin getroffen! Wir haben viel Blut verloren. Feuer! Sanitäter, hierher! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ist er fit? Wir werden angegriffen! Da vorn ist irgendwas! Wir sind schwer verwundet. Wir werden angegriffen. Feind in Sicht! In Deckung! Los, los, los! Oh Gott, da kommt noch einer daher. Hilfe! Feuer! Werden beschossen! Aber der Zug ist noch fit, gell? Im Moment noch. Werden beschossen! Los, weiter. Okay. Da vorn ist irgendwas. Unter Beschuss! Angriff! Ein neuer Befehl ist fällig. Die haben uns im Visier. Pass auf. Der ist auch fit. Feuer frei! Ja, da hab ich grad noch zwei Panzer, gell? Da vorne. Wir befinden uns unter Beschuss. Bitte? Los, Bewegung! Werden beschossen! Das Fahrzeug ist schwer beschädigt. Ja. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ich warte auf Anweisungen. Sie haben mich getroffen. Ich muss auf der Hut sein. Ja, ja, da hinten noch, gell? Ja? Allein an der Front. Feuer frei! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Hier, Herr Kommandant. Ziel im Visier! Ja gut, ich hab's. Werden beschossen! Wie schaut's denn aus? Zu wenig Munition! Es kann losgehen. Ja, pass auf. Jetzt hab ich grad drei Panzer, gell? Scheiße. Wobei, da ist noch einer, ein vierter. Wie lautet der Befehl? Worauf warten wir? So, er ist auch fort. Und der Zug ist noch fit, gell? Ja, das Blöde war, dass alles so schnell gegangen ist. Wer ist verletzt? Bewegung! Ja, Buam, wie schaut's denn aus da? Alle fit? Hier, Herr Kommandant. Worauf warten wir? Hier. Kommandant. Also, los geht's! Wer ist verletzt?